Nein, ich möchte das Parken des Aufliegers nicht überspringen. Warte, wenn ich so lenke. Dann macht er genau das, was er soll. Sehr schön. Also, ich muss jetzt doch noch etwas einstellen. Entschuldigen mich vielmals dafür. Eine wichtige Kleinigkeit habe ich vergessen. Das ist belastend. Ich nehme einen ganz kurzen Schluck, weil ich habe gerade ein paar Mal. So, Einstellungen, Tasten und Knöpfe. Einmal nach ganz unten, bitte. So, irgendwie bestätigen, aktivieren. Da nehme ich dich. Feststellbremse kann ich über die Passatur laufen lassen. Obwohl ich jetzt ein Lenkrad habe, habe ich zu wenig Tasten. Das ist ein bisschen arg belastend. Nochmal Option. Aber jetzt möchte ich gerne zu den Controller-Einstellungen. Wirtschaftlicher Modus ist schon eingestellt. Sehr schön. Dann gehen wir nach Gameplay. Hier möchte ich nämlich... Mitteilung für automatisch parken aus. Süßkeitsgrad parken. Standplatzwahl zufällig. Oder... Krankenbügel gibt es. Machen wir... Wobei... Nein, nein. Machen wir zufällig. So. Dann... Wollen wir auf jeden Fall... Neue Duff-LKW eingetroffen. Sehr schön. Aber ich möchte jetzt einmal ganz kurz lesen. 2 von 20 Unique Eberian Cities will gain a Personal World of Tracks Achievement. An Impressive Eberian Link Steamed HHS2 TrackPaint Job Steamed Inventory Item. Das Event will be concluded on Tuesday. Ok, alles klar. Dann weiß ich da Bescheid. ich hoffe die audio ist nicht zu laut ich werde das im zweifel im nachgang oh nein so wenigstens der gute wieder nach aus so schön maligst so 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 jawohl sehr schön jawohl so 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 auf geht's so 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 also für das event brauche ich auf jeden fall einen eigenen lkw aber bevor ich an dem event teilnehmen kann muss ich mir erst mal das dlc kaufen so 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 ja schön so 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 warte mal wo ist denn der ausgang so so also so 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020